Grüß Gott, die Dame, was darf's denn sein? Ja, Sie, mein Radl ist ein gutes Radl, gell? Aber jetzt bin ich ganz unsicher, weil neulich ist meine Nichte damit gefahren und dann sagt die zu mir: „Ja, was hast denn du da für ein altes Glump, gell? Mit dem überholen sie ja zu Fuß mit dem Kinderwagen.“ Ich hab die Kisten schon gesehen, gell, das ist ja eine Arche Noah. Ein Oldtimer, nicht wahr? Sie könnten's mir aber meinen Oldtimer ein wenig auffrisieren, wissen Sie, damit er wieder zirkt. Meine Dame, da soll man nicht sparen bei so was, gell? Aus einem Schlachtross wird nie ein Lipizzaner. Ja, meine Nichte hat auch gesagt, ich kann mir doch was Gescheites leisten. Was Gescheites? Schauen Sie einer das einmal an. Super leichtes Carbongestänge. Heben Sie's einmal hoch. Na Sie, ich will das Radl nicht umeinander tragen. Ich möcht damit fahren. Heben Sie's einmal. Ja, geh. Ja, so was Leichtes. Mit so einem Radl brauchen Sie sich nie wieder anstrengen, das schießt ja von allein dahin. Sie, was soll das jetzt kosten? Jetzt im Herbst schmeißen wir einer die Radl nach. Mit diesem Radl, da sparen Sie sich jetzt glatte 30 %. 30 %? Ja, so, dann nehm ich das. So ein Radl haben ja Sie Ihr Lebtag noch nie gehabt. Das tritt sich ja wie Butter. Butter? Ich hab noch nie Butter treten. Das war jetzt bildlich gesprochen. Also bildlich. Ja, mei, Sie, das ist so ein Heimtrainer, gell? Genau. Mit dem sparen Sie einer jetzt auch 30 %. Ein Schnäppchen. Sitzen Sie einer mal drauf. Ich weiß nicht. Ja. Probieren kostet nichts. Ja. Also, da stellt man's ein, wie schwer sich das tritt. Ja. Also so geht's leicht, gell, und so geht's schwer. Also so geht's leicht. Genau. Ja, geh. Ja, das ist gut. Das nehm ich. Das tritt sich ja wie Butter, gell? Nein, nein, das ist aber dann verkehrt. Gell? Ja? Nein, nein, wenn Sie es so leicht stellen, da haben Sie ja keinen Trainingseffekt. Passen Sie auf, Sie müssen ja Muskelmasse aufbauen, gell? Herz stärken, Fett verbrennen. Fett verbrennen, ja, raucht das da nicht recht? Ah, das war wieder bildlich, gell? Genau. Und Sie sagen, also schwer ist besser, so stellt man auf schwer. Auf alle Fälle, sonst können Sie einer ja gleich auf die Couch legen und mit die Füße strampeln. Aber wenn das so ist, dann tät ich das leichtgängige Superradl lieber doch nicht nehmen, weil's ja besser ist, wenn's schwer geht. Und den Heimtrainer, den brauch ich dann auch nicht, weil dann ist ja mein alt Schwarzluder eh das beste Trainingsgerät, gell? Jetzt weiß ich auch, warum ich so fit bin. Wegen meiner Arche Noah. Ja, aber wollen Sie einer denn nicht diese 30 % sparen? Na Sie, in dem Fall spar ich mir lieber 100 %. Mei, Sie, vielen Dank für die gute Beratung. Pfiat einer. Ja, die Beratung war gut. Am Abschluss muss ich noch arbeiten.